Hallo zusammen! Ich vlogge wieder. Ich vlogge einfach, weil ich dachte, fick auf alles. Ich zeige mal auch nicht mein Leben. Weil ich hab schon mal gevloggt. Und okay, ich bin jetzt nicht so ein Vlogger wie in Amerika, wo sie am 5 Uhr morgens aufstehen und dann irgendwie dann den ganzen Tag filmen. Es ist jetzt wirklich. Wie spät ist es wieder? Ja, ich bin bilingue. Xavier, wie spät ist? 2h44. Ja, es ist in den Sportkleider. Wir haben noch ganz wenig Pullis. Aber der ist ja schon verschenkt. Es kommt mehr. Es kommt mehr. Also für die, die nicht wissen, ich hab Kleider. Also meine Kollegen und ich haben eine Kleidermarke gemacht, Weirdo. Und es war ausverkauft gewesen nach 3 Tagen. Ich bin verdammt stolz auf das. Ich bin stolz auf mein Team, auf meine Kollegen. Und ich bin stolz auf euch. Ohne euch wäre das nie passiert, wirklich. Und bald kommt mehr. Bald kommt geiles Zeug. Aber eben, nur limited, leider. Nur limited edition. Ja, genug von dem. Ist verdammt langweilig. Ich muss ins Gym. Dylan wartet auf mich. Ich bin nie. Also, Sophia will auch kommen jetzt. Fuck, Sophia ist schon da! Das heisst, fuck, Sophia, ich bin spät. Wieso ist es so spät? Ich bin erst um 2 Uhr aufgestanden. Ich habe Ferien, fuck mal. Und das heisst, ich penne nie. Das heisst, ich gehe nicht mehr Ausgang. Und das ist etwas anderes, weißt du? Vloggers in Amerika, die sind ja vorbildlich und so. Und ich. Siehst du meine Stimme? Das ist, wenn du deine Stimme verlierst. Das ist, wenn du schreist, wenn du an ein Konzert gehst. Wenn das Lied kommt und du bist echt dort. Oh, warte schon, wenn das nicht das Lied. Mama told me not to sell work, Mama 75, same car. Oder, warte, warte, wieder, attends, j'ai une autre chanson. Das heisst, ich habe eine andere. Daheim spreche ich, also rede ich Französisch. Ich bin bilingue. Bilingual, nigga. Ich filme zu lange hier, ich muss gehen. Dylan schlägt mich. Ja, wir kommen, wir sind ein bisschen spät. Wir sind auf den falschen Bus gesäckelt. Das heisst? Das heisst, ich bin etwa in 10 Minuten da. In 10? Ja, voll. Also ist gut, bis dann. Bis dann, bis dann. Ciao. Ich bin nie in 10 Minuten dort. Der Bus kommt erst in 10 Minuten. Ja, ich wohne da im Scheissdach draussen. Es gehört noch zu Bern. Bern ist so klein, dass. Was soll ich, warte schnell. Das Zentrum kannst du von hier aus laufen, ins Zentrum, dann bist du in 40 Minuten dort. Zu Fuß. Geil, beschreibe ich, wo ich wohne, das geht gar nicht. Dann kommen Leute zu mir. Es sind schon mal Leute zu mir gekommen. Shit, das war komisch gewesen. Weißt du, ich wohne mit den Eltern. Weil ich allein wohne, weil es mich nicht so stören. Würde ich euch einladen, würde wir Tee trinken und so. Oder eine. Was? Das geht nicht, okay. Niemand kommt zu mir, solange ich noch mit den Eltern lebe. Okay. Wir sind jetzt wirklich extrem spät. Sehr extrem, mega fett spät. Spät. Sophia, mach schnell. Lauf schneller. Mach deine Beine lang. Wir haben 4 Uhr abgemacht und es ist 4:30. Sorry, Dylan. Man muss immer so weit laufen zu dem Gym. Das ist das Gym vom Ravi. Unique Training. Bodenstrich. Fuck, wie heisst's? Unique Bodenstrich. Fuck, wie heisst's? Ich weiß nicht, wie es heisst. Ah, Unique Bodenstrich Training auf Instagram. Das ist ein krankes Gym. Das beste Gym von Bern. Das beste Gym von der Schweiz. Das beste Gym ever. Gell? Das beste, gell? Sie ist noch nie gewesen, aber sie sagt ja. Sie kommt zum ersten Mal ins Gym. Ich gehe ins Gym, hä? Ich sehe verdammt so aus. Kannst du mit Bizeps da? Kannst du Bizeps? Die scheiß Kamera wird schwer, hey. Fuck, mein Arm. Ja, lauf schneller, fuck. Mann, wir sind spät. Ja, ich bin am Vloggen. Versteht's bitte. Ja, ich bin am Vloggen. Ah, das ist gut. Stopp, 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 stopp. Ich kann nicht mehr. Ich habe einen Pulli, nicht vergessen, Madame. Ich bin am Vloggen. Ja, versteh bitte, ich bin am Vloggen. Niemand versteht, dass ich am Vloggen bin. Er ist am Vloggen, Mann! Ich mach das für die Leute. Ich mach das für meine Weirdo Guang, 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 Guang. What? Sind! Wir haben Vloggen, Madame. Das ist wieso, dass ich den Ort liebe, wo das Gym ist. Wo es gibt beim fucking Tesla Center. Fucking geile Autos. Schön. Irgendwann kaufen wir so einen. Soll Tesla? Soll Tesla? Hey, gib mir einen Tesla oder ich muss Tesla. Hat er gesagt, gib mir einen Tesla oder einen Tesla? Ich muss Tesla. Das Gym ist da. Schau, für alle, die ins Gym wollen hier, es ist da in diesem Gebäude. Das ist Tesla Center. Das ist meine Schwester. Ja. Ah ja, das ist am drinnen sein Auto. Er ist echt viel zu groß für das Auto. Das ist am drinnen sein Auto. Das bin ich. Wenn wir ein bisschen Luft rauslassen aus dem Pneu. Nein, das machen wir nicht, weil er fährt mich nicht heim, oder? Wenig Training. Okay, ist niemand da? Ich bin Vlogger geworden. Ich meine, ich glaube, ich schon geflasht. Was? Hoi? Geht's? Gut dir? Tipptopp. Super. Hoi Moha. Hey, Gabsurano. Ja, Ey, liebe dich. Ey, bist live, ey. Ja, Du voll. weißt, Gaburano. Ich bin Fan. Merci, ich weiß. Ciao. Das ist Dylan. Ciao. Immer zu spät. Ich bin nicht so spät. Ich bin nicht so spät. Schau, schau. Ich. Interview, wir haben Super Bowl gewinnen, Gaburano. This man, these niggas can't do shit, man. I'm too fast for that, man. Man, I was fast in the fourth, but then like at 25 yards, I got like faster and faster, and I say James, and he passed the ball, and I was like, whoa, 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 whoa. And I was like, shut. And I said, what? Hey, like that, man. They can't stop me, man. Thank you. They can't stop me. Thank you, man. Ja, wir sind am Trainieren jetzt. Wir sind am Hupen, look. Ho! Der ist rein, hä? Dreier. Fuck. Ja, der ist ja drin. Ja, gell? 10. 10 von 10. Er hat gesagt, er zerstört mich wie 1 gegen 1, Dylan. Er zerstört dich. Dylan gegen Gaburano. Wie viel setzt du auf wen? Wen? 20 auf den Schwarz. Welcher Schwarz? Auf den. Dylan, Profi, wo spielst du? Bei Freiburg. Nati A. Ja. Du, Gaburano? Ich spiele im Auf Backyard. Instagram. Let's go! Ey, look Skills, look. Oh, Gabs. Gaburano mit dem Ball. It's all on you, baby. Backyard. Whooping. Oh. Whoop. Ah. Ah. Das ist der erste Punkt, das ist der erste Punkt. Ja. Wie schmeckt? Wie schmeckt? Er schmeckt nach Verlieren für ihn. Nein! I'm a posterizer. Das ist sehr hoch. Das schneide ich raus. Das schneide ich raus. Oh! So runtergekommen, Kollege. Wie ein Federball, Kollege. Ich bin auch mitgenommen. Ja! Ey! Woo! Wow! Du bist 3-1. Ja. Gaburano, findest du Dylan overrated? Oder entspricht er seinen Punkten? Overrated. Overrated. Ich gebe ihm jetzt overrated. Oh, er gibt er overrated. Kampfansage! Overrated. Hoppala! Ja, wie kaputt! Gaburano sucht Hilfe. Wow! Oh! Ey! Bang bang! Achtung, I'm coming for you! Bang bang! Fuck! Wow! Wer der? Oh, Gaburano, hä? Help me! I'm coming for you! My nigga hungry, hä? Zwei Punkte nacheinander. I'm killing. Smash chicken wings, bro. Oh shit. Geile Skills. Ich weiß, I've been balling since I was young. Oh fuck! Ah! Ist müde irgendwie. Wow! Hopp, Pause, warte mal! Wow. Ich will nicht mehr darüber reden. Ich habe verloren. Scheiß Dylan. Aber ich glaube, ich hab knapp verloren. Knapp, wirklich sehr knapp. Hätte nicht öfter als ich, okay. Also Es bitte. ist wirklich ein heißer Kampf. Es war wirklich sehr knapp gewesen. Gabriano hat aufgeholt. Wir müssen aufhören zu filmen, weil es ist echt heiß geworden am Ende. 10, gell? Ja. Ich mach's nicht. Ich mach's nicht, aber ich versuch's mal. Wie viel? Scheiße. Wie viel habe ich gemacht? Ich kann nicht mehr. Ich weiß auch nicht. Ja. Muscle relax. Was noch mehr? Du spinnst. 50 Kilo, das meine ich nicht. Oh. Oh. Ich mach schon nicht mehr. Gabi, du schwitzt im Fall. Ich weiß. Das habe ich nicht gezählt. Ich hab ein Gefühl. Schmerzen überall. Aber weißt du was? No pain, no gain. Komm an. Aber zurück ist Safira! Fleißig am Trainieren. Was machst du? Safira, wir gehen. Wir gehen immer nicht mehr. Schau schnell, wie der Dylan einsteigt. Hä? Was? So, das ist viel zu klein für ihn. Ich habe den Schlüssel in der Tasche, jetzt kann ich vorne. Oh, bravo. Was die nehmen? Ich mach das Auto kaputt im Fall. Was? Der macht dein Genick kaputt. What the f? What the f? Benimm dich, Safira, das ist mein Vlog. Benimm dich. Safira, nimm den Drink weg von mir. Ich darf das nicht trinken. Weil ich bin Fanta Gang, Fanta Squad. Das ist nicht Bier. Das ist so ein Gesöff, das nicht Fanta ist. Schau jetzt, er hat es geschluckt. Trink Fanta, das ist besser. Das ganze Manöver, hä? Richtig! Okay, bei mir ist nicht besser. Scheiß Auto. Ich glaube ja. Ah, Gabi! Oh, sorry! Gell, bin im Pulli bei 100.000 Grad. Ich hab fast keinen Akku mehr auf der Kamera. Ja? Irgendeiner schaut jetzt ab. What are you doing? Nein! Nur mehr Fanta! Fuck! Es war ein guter Vlog-Day jetzt, also am Nachmittag. Und man sieht sich morgen, oder? Morgen ist ein neuer Tag. Also, ciao.